Also, wir werden eben heute gehen Pferdle reiten. Pferdle reiten. Gehen Pferd reiten, ja, ist egal. Und ja, mal schauen, wie das wird. Also sie kann Pferd reiten und ich kann das nicht. Aber sie hat es auch schon mal gemacht. Aber auf jeden Fall gehen wir jetzt dann. Und zwar werde ich mit dem Handy weiter filmen, also bis später. Und zwar gehen wir jetzt, wir werden wahrscheinlich abgeholt und dann werden wir da gefahren. Und dann bis später. Also wir sind jetzt hier, das sind Pferdli. Die sind jetzt auch Pferdli. Und Lana reitet auf dem hier. Freust du dich? Und ich auf keine welchem. Ja, das trifft sich sehr schön. Okay, dann sehen wir uns später. Oh, you cute. Dann und wir sind jetzt gerade da. Wir sind da am Zügen anschauen. Oh, es kommt Eseli. Hallo Esel. Ja. Achtung. Ah, nicht. Oh Gott, die hat lange Ohren. Meine Pony ist hinten. Okay, jetzt gehen wir essen und dann sehen wir uns später. Also wir sind jetzt wieder bei der Pferde meiner Gasse gekommen. Und das ist Mini. Hallo. Oh, cute. Mini. Und da vorne ist richtig der große Hund. Oh, cute. So, jetzt haben wir, ja. Ich will nur von heute filmen und dann halt noch die weiteren Tage. Also aber so, das von gestern und vorgestern ist gelöscht worden. Aus irgendeinem Grund, ich weiß nicht wie. Und ja, heute ist der 9. Juni. Ab heute will ich einfach normal weiterfilmen, habe ich auch gemacht. Aber ja, alles ist gelöscht worden von der SD-Karte, die ich habe. Ich weiß nicht, wie das passiert ist. Oder warum es passiert ist. Ja, auf jeden Fall kann ich nichts daran ändern. Ich muss einfach mit dem leben jetzt. Und ja, probiere das irgendwie zu überdenken. Es sind Erinnerungen drauf gewesen. Und es ist einfach alles weg. Ja. Das ist richtig scheiße. Ja. Also, wir sind jetzt dann wieder zurück daheim. Ja. Sind auch schon länger daheim. Daheim. Jo, halt da bei unserem In der Ferienwohnung. Hotel-Ding sah fertig aus. Und ich habe das da an. Wir werden jetzt nachher gehen essen. Und ja, wir werden uns jetzt ein bisschen bereit machen. Die Lana hat den Jumpsuit an. Hey. Hallo. Und wir werden hier hinten ein bisschen aufräumen. Dann werden wir dann später die Show schauen und dann in die Disco gehen. Heute ist im Fall Zirkus. Ja. Und dann bis nachher. Also wir gehen jetzt etwas essen. Dann gehen wir in die Disco, aber dort nehme ich nicht meine Kamera mit, wegen Verlieren, Stehlen, gestohlen werden und so. Und ja. Auf jeden Fall gehen wir jetzt etwas essen. Dann sehen wir uns später. Also wir sind jetzt daheim angekommen. Jetzt gehen wir schlafen, also bis zum nächsten Tag. Und eigentlich hat heute so ein Video rausgekommen, aber hey! Ich kann es so nicht gut, das ist. Auf jeden Fall, bis morgen.